Hi, Gerald von Gerald Rams hier. Heute erkläre ich dir den Song You Shook Me All Night Long von AC/DC. Und das in nur wenigen Minuten. Wenn du weitere Songerläuterungen willst, dann abonniere meinen Kanal und aktiviere die Glocke, damit du immer auf dem Laufenden bleibst. Also, jetzt geht's los. Und zwar ist das Lied im Tempo 129. Die Strophe hat einen Achtelrhythmus auf dem Hi-Hat, also 1 und 2 und 3 und 4 und 2, 4 Snare. 1, 2, 3, 4 der linken Hand und rechter Fuß auf die 1 und die 3 und. 1, 2, 3 und 4. 1, 2, 3 und 4 und. Okay? Also nicht wie normalerweise auf die 3, sondern schon auf die 3 und. Okay, das ist schon der Rhythmus der Strophe. Im Refrain kannst du es ein bisschen einfacher spielen, nämlich dann die Bass schon auf die 1 und die 3, die Snare weiterhin auf die 2 und die 4. Das heißt, der Rhythmus im Refrain hört sich so an. 1, 2, 3, 4. So, jetzt kannst du zwischendurch noch ein paar Sachen ergänzen. Zum Beispiel im zweiten Takt des Refrains. 1, 2, 3, 4 und 1. Das heißt, auf die 4 und ein Bassdrumschlag und auf die 1. 1, 2, 3, 4 und 1. Okay? Und auch auf die 1 vom Refrain kannst du einen Crashbackenschlag setzen. Im ersten Takt auch auf die 2, also 1, 2, 3, 4. Okay. Dann kommt nach dem ersten Refrain wieder die nächste Strophe, zweite Strophe. Dann wieder ein Refrain. Der kommt sogar zweimal. Dann das Solo. Dann nochmal vierter Refrain, fünfter Refrain und das Ende, das klingt dann in drei Takten Achtel aus. 1 und 2 und 3 und 4 und dann zu noch Bassdrum. 1 und 2 und 3 und 4 und, aber nur eben die Viertel. Achtel auf dem Hi-Hat. Zweiter Takt des Endes. 1 und 2 und 3 und 4 und auf die 4 und ein Crashbackenschlag. Und der letzte Takt, 1 und 2 und 3 und 4 und. Und hier jetzt auf die und ein Flam. 1 und 2 und 3 und 4 und. Das ist dann der Abschlag. Okay, das Wichtigste ist Rhythmus von der Strophe, Rhythmus vom Refrain. Genau. Und wenn du noch die ganzen Details auch zum Solo wissen willst, dann kannst du dir die ausführliche Songerläuterung bei mir auf der Webseite ansehen, www.geraldrams.de. Also, mach's gut und bis zur nächsten Stunde.